Die Kalanchoe-Neuheiten von Selector haben einen gemeinsamen Markennamen, Kaleida. Es gibt sie in sieben Hauptfarben, die die komplette Farbpalette abdecken. Rot, Weiß, Gelb, Orange, Hellrosa, Rosa und ein dunkles Lila. Die Farben sind leuchtend und die Blüten sind schön groß. Alle Sorten bieten eine verbesserte Wuchsform für den Produzenten. Sie verzweigen stark und sie sind natürlich kompakt. Was bedeutet, dass eine Wachstumsregulierung fast nicht oder nur auf niedrigem Niveau benötigt wird? Natürlich alles in Abhängigkeit von der Jahreszeit und den individuellen Kulturbedingungen. Die Kontrolle der Blütenstillänge ist auf ein Minimum reduziert, da die Sorten von Natur aus schon kurz und kräftig sind. Sie zeigen eine große Blütenfülle und eine sehr lange Haltbarkeit von ca. 6 Wochen. Dank der Selektion gegen Milto-Anfälligkeit sind alle sieben Sorten auf einem sehr hohen Resistenzniveau. Auch die Freilandleistung ist im Sommer sehr gut, sodass diese Sorten auch hierfür empfehlen werden.